Die Stabilität der Baumzeit Die Stabilität der Baumzeit Die Stabilität der Baumzeit Ich wusste, irgendwann tauchst du hier auf Ich habe Fehler gemacht Und Menschen wurden verletzt Ich bin nicht hier, um über Westview zu sprechen Warum bist du dann hier? Wir brauchen deine Hilfe Wobei? Was weißt du über das Multiversum? Es tut mir leid, Steven Ich hoffe, dass du verstehst Die größte Bedrohung Für unser Universum Bist du Die Dinge sind außer Kontrolle geraten Bist du